Bin gestartet. Ich glaub, ich bin live. Ich weiß jetzt nicht, was ich gemacht hab, aber ich glaub, ich bin live. Ja, nein, nein, das kann nicht sein. Hat jetzt das hingehört? Siehst du mich jetzt? Ja, du hast Servus geschrieben. Sag nochmal Servus. Halt's mal, wenn das jetzt funktioniert. So. Ich weiß auch nicht mehr, hörst du mich oder wie hört sich denn der Klang an? Ich hab keine Ahnung. Ah, Habedere, servus, wie geht's da? Hört sich das gut an? Was das nächste Problem ist, wie dän wir das jetzt mit dem Ami-Streamer möchten. Es läuft nicht über OBS. Ich bin jetzt direkt in YouTube live. In OBS war das so einfach, weil da kann ich es einfach umschalten. Ja. Hey, normal hab ich das, ich hab doch alles über OBS offen. Dann schalte ich in OBS einfach um. Ich hab aber OBS geschlossen. Ja, ich bin nur in YouTube grad live. Aber eigentlich sollte es über OBS, warum geht das über OBS nicht? Weil in OBS, da schalte ich um, fertig. Was haben wir falsch gemacht? Wir haben bestimmt was vergessen. So eine Kleinigkeit, die wo irgendwie so easy war. Ja, ja, ja. Ja, genau. Aber jetzt, wenn ich auf Ami da hergehe, ja, das Problem ist, YouTube sieht das nicht. Was? OBS. Ja, genau. Eigentlich soll YouTube genauso wie Twitch die Quelle nehmen von OBS. Dass ich alles steuere über OBS. Gut, dass ich auf YouTube eh keine Zuschauer hab, dass ich alle Leute einfach nur weg